Die Katze und der Vogel. The cat and the bird. Es war einmal eine Katze. Once upon a time, there was a cat. Sie lebte in einem kleinen Haus. She lived in a small house. Zu dem Haus gehörte ein kleiner Garten. A small garden belonged to the house. Im Garten waren viele Blumen. There were many flowers in the garden. Auf dem Baum saß ein Vogel. A bird sat on the tree. Der Vogel sang ein Lied. The bird was singing a song. Die Katze tanzte zu der Musik. The cat was dancing to the music. Der Vogel lachte. The bird was laughing. Der Vogel dachte, das wäre eine lustige Katze. The bird thought it was a funny cat. Der Vogel wollte die Katze zum Essen einladen. The bird wanted to invite the cat to eat. Der Vogel wollte Gemüse essen. The bird wanted to eat vegetables. Die Katze aß einen großen Fisch. The cat ate a big fish. Die Katze und der Vogel aßen zusammen auf der Picknickdecke. The cat and the bird ate together on a picnic blanket. Sie aßen so viel, dass sie müde wurden. They ate so much that they became tired. Sie legten sich auf die Decke und schliefen. They lay on the blanket and slept. Plötzlich fing es an zu regnen. Suddenly it started to rain. Sie erschraken sich und standen schnell auf. They got scared and quickly got up. Die Katze lud den Vogel ein, mit ihr ins Haus zu kommen. The cat invited the bird to come into the house with it. Im Haus aßen sie Kekse und tranken Tee. In the house, they ate cookies and drank tea. Dann sang der Vogel eine schöne Melodie. And the bird sang a beautiful melody. Die Katze tanzte dazu ganz wild und verrückt. The cat danced wildly and like crazy. Dann gingen sie schlafen, der Vogel auf dem Baum und die Katze im Haus. Then they went to sleep, the bird in the tree and the cat in the house. Die ganze Nacht lang regnete es. It rained all night. Morgens stand die Katze auf und war traurig, weil sie alleine war. In the morning, the cat got up and was sad because it was alone. Sie schaute zum Fenster hinaus. It looked out the window. Der Vogel war nicht auf dem Baum. Wo war er denn? The bird wasn't in the tree. Where was it? Die Katze suchte unter dem Baum. The cat looked under the tree. Da war der Vogel nicht. The bird was not there. Die Katze suchte unter der Picknickdecke. The cat looked under the picnic blanket. Da war der Vogel auch nicht. The bird wasn't there either. Die Katze suchte im Wald, The cat looked in the forest, am See, at the lake, am Meer, at the ocean, in der Stadt, in the city, in den Bergen, in the mountains, in den Tälern, in the valleys, im Dorf in the village, und zuletzt in der Kirche. and finally in the church. Ein Engel flüsterte der Katze zu. An angel whispered to the cat, Der Vogel ist in Gefahr. "The bird is in danger." Der Engel sagte, der böse Hund will ihn töten.
The angel said, "An angry dog wants to kill it." Eilig rannte die Katze hinaus und schaute unter die Hecke. The cat ran out quickly and looked under the hedge. Sie rief, »Vogel, bist du da?« It shouted, "Bird, are you here?" Da erklang ein leises Zwitschern aus der Hecke. Then a quiet chatter came from the hedge. Langsam kam der Vogel aus der Hecke heraus. Slowly the bird came out of the hedge. Der Vogel erzählte, »Der Hund hatte mich gefangen. The bird said, "The dog had caught me. Zum Glück konnte ich mich losreißen und verstecken. Fortunately, I was able to break out and hide." Die Katze war sehr froh, dass der Vogel noch lebte. The cat was very happy that the bird was still alive. Sie sagte, »Komm auf meinen Rücken, ich trage dich.« It said, "Come on my back. I'll carry you." Und sie trug ihn nach Hause und sie ruhten sich aus. And it took it home and they rested. Am nächsten Tag schien die Sonne wieder. The next day the sun shone again. Sie gingen in den Garten und breiteten die Decke aus. They went into the garden and spread a blanket. Sie aßen Gemüse und Fleisch. They ate vegetables and meat. Und nach dem Essen sang der Vogel ein Lied. And after the meal, the bird sang a song. Und die Katze tanzte wie verrückt. And the cat danced like crazy. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann tanzen und singen sie noch heute. And if they have not died yet, then they are still dancing and singing today. Du hast das Video geliked, du hast den Kanal abonniert, du hast das E-Book bestellt. Danke! You liked the video, you subscribed to the channel, you ordered the ebook. Thanks!